Irgendwo auf der Welt, da gibt es einen Ort, an dem der geheimste Wunsch in Erfüllung geht. Oh, da kriegst du gerade Hühnerhaut. Weißt du, wir beide werden uns glänzen und amüsieren. Das hatte ich einfach im Gefühl. Ich verbreite immer Sonnenschein und du bist düster wie ein Putzler. Die Welt da draußen ist zu gefährlich. Ich hatte mir schon ein bisschen mehr Action erwartet. So, ich reise ab. Du, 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 das bin ich immer das Gefühl, Gabe, alles falsch. Gelegentlich muss man ein blindes Huhn auch mal loben. Ich wollte dir doch nur meinen geheimen Wunsch verraten. Die Mühe kannst du dir sparen. Ich weiss sowieso schon, was du dir wünschst. Aha. Du willst wiedersehen können. Falsch. Irgendwas stimmt hier nicht. Reiss mir jede Feder einzeln aus. Brödle mich am Spiess. Aber sag doch bitte was. Irgendwas. Das Hund tritt ne Limo. Der Hahn sagt stopp. Das Hund hat dem Hahn die Limo. Das ist der Hühner-Undracht. Das ist der Hühner-Undracht. Das ist vom Wilder als ein Million. Das ist der Hühner-Undracht. Wahh! Wohh! Woh! Ausatmen!